Ein Meilenstein in der Tiroler Klimapolitik. 1998 wird das Klimabündnis Tirol auf Initiative des Landes Tirol ins Leben gerufen. Eine globale Partnerschaft zum Schutz des Klimas. Die Partnerschaft verbindet Tiroler Gemeinden mit indigenen Organisationen im brasilianischen Amazonas Regenwald. Gemeinsam kämpfen sie gegen die Klimakrise. Diese ist auch in Tirol schon deutlich spürbar. Gletscher schmelzen, Böden trocknen aus, extreme Wetterereignisse nehmen zu, Mensch und Natur geraten unter Druck. Das Klimabündnis ist überzeugt. Wir müssen alle an einem Strang ziehen, um ein gutes Leben für zukünftige Generationen zu ermöglichen. Ein starkes Netzwerk braucht Gemeinden, Betriebe und Schulen, die eine Vorbildrolle einnehmen. Klimabündnisgemeinden bestellen eine klimabeauftragte Person, die die Klimaziele der Gemeinde vorantreibt. Klimabündnisbetriebe schaffen Anreize für umweltfreundliche Mobilität, nutzen saubere Energie und sensibilisieren ihre Mitarbeitenden. Klimabündnisschulen bilden die Klimaschützer und Klimaschützerinnen von morgen aus. Viele kleine Schritte auf lokaler Ebene verbessern die Lebensqualität in Tirol und leisten einen Beitrag für ein besseres Zusammenleben auf unseren Planeten. Seid ihr schon Teil des Netzwerks?